hey hey und noch einmal ein allerletztes mal willkommen zurück zu little inferno dem let's play ja wenn ihr die letzte folge gesehen habt habt ihr das absolut geniale ende von dem spiel gesehen ich habe mir aber gedacht um das ganze noch zu 100 prozent abzuschließen das spiel gebe ich noch eine kleine übersicht über alle kombos als quasi kleines tutorial oder ja walkthrough was auch immer das heißt wie gesagt freigeschalten haben alles wir können hier nichts mehr machen in dem spiel dann öffnen wir mal unsere komboliste ich gehe jetzt langsam von oben nach unten durch dann habt ihr könnt ihr euch ja einfach pause machen im video wenn euch noch irgendwas fehlt die symbole habt ihr hier vorne den namen habt ihr hier also schauen wir mal kann ich das ja wir können es auch gleich so machen schön langsam also das ende war echt obergenial und mit dem kleinen tutorial haben wir dann wirklich das spiel zu 100 prozent abgeschlossen mehr können wir einfach nicht tun also es hat auf jeden fall eine menge spaß gemacht hat mich gefreut dass ich mir das geholt habe wahnsinn also kreativität kaum zu übertreffen das ist genial das ist wie damals world of go das sind na das so was fehlt halt in der heutigen zeit einfach spiele die sich vom gesamteinheitsbrei abheben sie müssen nicht mal lang sein ich habe jetzt habe geguckt ich habe jetzt insgesamt sechs stunden gespielt ich glaube mir viel zeit genommen habe ein bisschen rumgetüftelt die ein oder andere combo haben wir einfach nicht oder hätte ich nie gefunden stelle ich mich einfach zu blöd dafür an gebe ich zu und im großen ganzen bin ich aber echt zufrieden mit dem spiel also wenn ihr echt mal wenn er mal was anderes haben wollt oder spielen wollt wartet oder kauft euch bei steam wartet vielleicht wenn es mal irgendwann im angebot ist es ist ja auch bald weihnachten immer mal reinschauen ich kann es empfehlen so da haben wir alle 99 combos und mir bleibt wie immer nur zu sagen immer schön dazu schauen das war es jetzt definitiv mit dem let's play von little inferno ich wünsche euch was euer molotov ciao ciao